Zupfmuster, wie wir schon gesagt haben. Ich werde das erste Mal in der, sagen wir mal so, in der Normal-Time spielen, wie sie sich anhören sollte, und dann ein bisschen langsamer zum Üben und zum Nachspielen. Aber dann dafür dreimal so circa, je nachdem. Die erste Übung Nummer 6 ist ein C-Dur, ein G7, dann als Wechsel und wieder auf C. Wir können auch G-Dur spielen, je nachdem, G oder G7. Ich spiele es einmal in G7, dass man weiß, wie es klingt, und dann, wenn wir ja den G-Akkord schon gelernt haben, spielen wir dann G-Dur. Das war jetzt G7, jetzt nochmal mit G-Dur und dann ein bisschen langsamer. Das war das Muster, und jetzt langsam zum Üben. Also die Bassseiten, dann kommen 3 einzelne, dann wieder Bassseiten und dann 3 gemeinsam. Das ist eigentlich das ganze Muster. Jetzt umgreifen. Nummer 11, schauen wir mal, was wir da haben. Haben wir wieder A-Moll, E-Moll, A-Moll. Das ist ein bisschen anders Zupfmuster. Da zupfen wir zuerst von der Bassseite und die unteren 3 nach unten, dann bis zum zweiten Finger wieder auf. Das Ganze zweimal bei der A-Moll. Und bei der E-Dur ist ein Lauf und dann die A-Moll am Schluss, eine Bassseite und wieder 3 Finger als Stopp. So ungefähr sollte es klingen, ein bisschen langsamer jetzt. Nochmal. Einmal noch. Jetzt ist eine Übung eher für den Daumen. Da haben wir auch wieder bei der Nummer 13 haben wir A-Moll, E-Moll, A-Moll, E-Moll, A-Moll. Da geht es eigentlich nur um das, dass der Daumen und die unteren, also es ist ein, wie soll man sagen, also die was nebeneinander zupft werden, werden einzeln gespielt, und die was untereinander stehen in einem Gesetzel, sozusagen, also in einer Reihe untereinander, die werden gemeinsam gespielt. Das heißt, wie wir es auch oben schon gehabt haben, das heißt, dass wenn 3 untereinander stehen, bei der A-Moll ist es so, also der Bass spielt Bum, Bum, Zack, Bum, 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 Zack, Bum, E-Moll. Da sind es dann 4, also da ist der Bass und die 3 als Abschluss Bum, Bum. Also das heißt, man nimmt da die Bassseiten und die unteren, und das sind die letzten 2 A-Moll. Also nochmal langsam, wir fangen mit A-Moll an.
zweimal die Bassseiten, dann dreimal. Noch einmal machen wir es noch. Ein bisschen schneller. Das nächste Beispiel ist 14. Da haben wir A-Dur, D-Dur, E-Dur. A-Dur. Und jetzt bei der E-Dur ist nicht die tiefe Bassseiten, was zupft, sondern wir sind auf der D-Seite. Genau, das ist das Einzige. Es ist A, E, also bei der E-Dur haben wir hier unten auf der Bassseite das E, aber wir haben es auch da, auf der D-Seite, wenn man im zweiten Punkt greift. Also klingt es richtig. Aber es ist ungewohnt, dass man. Aber es geht. Probieren wir es nochmal. Langsam. Und jetzt. Nochmal. Bei der A-Dur. D-Dur. E-Dur, ab D. Aber geht's noch? D. E. A. Die nächste Übung, Nummer 16, ist wiederum D-Moll, A-Moll, C-Dur, D-Moll. Am Anfang ein bisschen. A-Moll, C, D-Moll. Man kann es auch schneller spielen. Und jetzt ganz langsam. Der D-Moll. A-Moll. C. D-Moll. Nochmal. C. D-Moll. Nochmal. A-Moll. C. D-Moll. Nummer 17. A-Moll, G-Dur, A-Moll, G-Dur, A-Moll. Schauen wir mal, was wir da haben. Nochmal von vorn.
E-Moll, A-Moll. Nummer 18 ist D, E-Moll, A und D. Ich spiele es ganz langsam durch. Wir haben am Anfang an die A-Seiten durchgestrichen, wie man das sieht. Also da nehmen wir die Bassseite, die D-Seite her, wo der Nuller ist. Greifen wir mal ein D. Und dann genau dort auf der D-Seite und auf der B-Seite, am dritten Punkt, das ist der, die spielen wir am Anfang miteinander. Und dann greifen wir abwechselnd 2, 3, 2 auf. Los geht's los. Nummer 20. A-Moll, C, D und E-Dur. Jetzt ein bisschen langsamer. A-Moll. Das war das erste Kastel. C. Nochmal C. D. Nochmal D. E. Entschuldigung. Und jetzt nochmal alles. Nummer 23 ist mit einem Kreisel versehen. Der X bedeutet hier Schlag mit der flachen rechten Hand auf die Seite. Das wird sich irgendwie nicht ergehen, dass wir mit der flachen Hand hinschlagen, weil wir sonst, wenn wir zupfen, viel zu viel Zeit brauchen, dass wir auf und zu machen. Nächstens mal ist es so schnell. Ich mache eher einen leichten perkussiven Schlag schon in dem Bereich wie Zupf. Das heißt, wir haben A-Moll, C, D, C, A-Moll, C, D und E-Dur. Nur das erste Muster in A-Moll. Ganz langsam. Ja, das geht sich dann nicht aus. Man sieht es ja. Also ich probiere es, ich mache es gern so. Dann wechseln wir auf C, D.
sind wieder 4, aber von der D-Seite weg. Nochmal von Anfang an. Nochmal. Genau, das war der letzte Ton. Ich hoffe, es hilft euch ein bisschen der Übungsansatz. Das ist hauptsächlich für die rechte Hand, was Zupfen betrifft. Das sind natürlich, wenn wir heute das Zupfen, so wie wir das brauchen am Lagerfeuergitarrist, das sind jetzt nur Übungen, dass man sagt, man kann die rechte Hand ein bisschen unterstützen, dass das beweglicher wird. Aber in der Regel ist es so, wenn man ein G-Akkord hat, dass man den Da gibt es in dem Taktfenster, was wir zur Verfügung haben, einfach da kann man einfach probieren, dass man einfach einen Akkord spielt und einmal schaut, was macht meine rechte Hand, was für Ideen hast du selber, in welche Richtung willst du zupfen. Viele Vorgaben sind bei den Liedern da, also man kann für die Takte nicht aus, du musst bei dem Einser wieder da sein und man kann verschiedene Möglichkeiten. Einfach probieren und schauen, was die rechte Hand tut. Das sind Übungen, dass einfach irgendwo, dass das locker wird. Okay, alles klar.